Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. So, grüß dich wohl. Wer haben wir denn da? Baby Diddy Smalls. Sali Didi, ciao, wie geht's dir? Was treibt dich hier wieder zurück zu uns? Ja, auf jeden Fall. Ja, ich habe gesehen, du schaffst jetzt in dieser Garage. Und ja, du weißt, ich bin Autoliebhaber und ich kann gut mit Werkzeugen umgehen. Von dem her habe ich gedacht, ja, ich brauche einen Job auf jeden Fall. Ich kann nicht mehr beim RAF chillen. Und ja, ich muss etwas bieten, du weißt. Ja, voll. Was sind deine Stärken und was sind deine Schwächen? Stärke, ich bin eben zuverlässig und Hört mal auf schreien da unten, Gottverdammt, wir sind am Reden da oben. Scheiße, wer sind Sie da? Kommen Sie runter. So, genau. Aber ja, ich bin zuverlässig und ja, ich mache meine Arbeit richtig. Und ja, ich kenne mich fachlich aus. So ein bisschen. Gut, dann stelle ich euch noch so zwei, drei Fangfragen, sage ich jetzt nicht einmal so. Also ein Kunde kommt und beschwert sich, weil er die falsche Farbe gefärbt hat. Und er möchte sie gerne umfärben, aber er möchte nichts mehr zahlen. Ist das erlaubt oder ist er versichert durch das oder muss er nochmal Also zahlen? ich schaue sicher mal, wie die Rechnung war von ihm. Also was ich tatsächlich habe lackiert, das muss ja notiert werden wahrscheinlich. Und wenn ich dann merke, er will mich verarschen, ja, er muss zahlen. Aber wenn ich zum Beispiel, wenn ich jetzt sehe, einer kommt, lackiert das Auto und nach 10 Minuten ist es wieder anders lackiert, dann kann man es ihm schon lackieren. So, aber wenn man merkt, er will einfach so Geld sparen, dann muss man ihm schon Rechnung geben. Ja, gut, das hätten wir. Ich stelle euch noch zwei, drei andere Fragen. Der eine will zum Beispiel das Full-Tuning, dann zahlt er das so und dann kommt er zurück und sagt, er möchte das Full-Tuning nicht mehr. Und er möchte sein Geld auch zurück. Könnt ihr ihm dann das Geld zurückgeben oder wie würdet ihr Nein, vorgehen? also Geld zurück gibt es schon nicht. Ja, aus dem Grund, weil er sich so entschieden hat, das zu machen. Gut, ja, der Test hat er soweit bestanden, gratuliere. Merci. Dann bekommt ihr hier Kleidung, die ihr könnt brauchen für die Arbeit. Der Kollege kommt euch gleich anstellen, der Chef, und dann hat er nochmal das Hauptgespräch, also die Hauptbewerbung. Das war jetzt nur ein Vorgeschmack gewesen. Also. So, ja, und Perfekt. Was, ein Glas Wasser, geht's? Nein, alles gut. Sorry, ich habe schnell ein Problem gehabt. Aber so. Ja, geht ihr jetzt gleich arbeiten, könnt ihr hier nicht und die Maske abziehen und ihr wisst, wir haben noch ganz viel Arbeit heute. Es sind noch ganz viele Lieferungen reingekommen und ihr wisst, der Winter ist jetzt, steht vor der Haustür, das heisst ein Unfall nach dem anderen, das heisst Reparatur. Also ja, und der Winterwechsel hast du auch gesagt. He? Wintersaison ist um. Winterreifen. Winterreifenwechsel, genau. Exakt. Und ja, wegen dem nicht einfach rumstehen und einfach nichts machen. Also los, zack, zack. Zack, zack, zack. Kannst du mit ihm noch die Kleider anschauen? Da? Das ist unser Jesus. Neuling da. Der Didi. Didi, das ist easy. Yes. Nein, ich Easy. bin Reggie. Reggie. Reggie, Ja, Reggie, das das ist easy. Didi, ja, das der ist- kennt euch ja schon, stimmt. Ja. Genau, ja. Oder tust du den alten Mann bedienen da? Ich tue sonst den alten Mann bedienen. Hast du ihn schon eingestellt? Kannst du das? Nein, ich kann das, ich glaub's nicht. Ja. Oder tust du noch mit ihm ein bisschen schauen, ob er da. Also ich habe vorher gesehen oben auf dem PC, dass deine Bewerbungsunterlagen sind mehr als ausreichend, aber jetzt müsste ich auch noch da die Praxis da. Genau, die Theorie hat er Praxis da bestanden. beweisen. Theorietest hat er bestanden. Und jetzt würden wir noch ein bisschen schauen, was er kann und was er nicht kann. Aber würden wir zuerst wegen der Arbeitskleider schauen und nachher weitermachen. He? Auf jeden Fall. Oder kann er jetzt da unten gleich die Arbeitskleider wechseln? Ja, er kann da hinten sich die Das geht. Arbeitskleider machen, ja, das geht. Yes. Nicht. Genau. Also kommt mal, jetzt eigentlich die Arbeitskleider. Ja. So. Also so wie ihr jetzt hier rumlaufen, das macht ihr mir nicht eins, nicht noch eins. Ich brauch doch mal etwas, so ein optisches Tuning. Wenn's geht, auch mit einem schönen Lamborghini. Sagen dir die Hauptoutfits. Halt ein älterer Modellauto, aber ja, sonst läuft das nicht tipptopp.